Yo, hallo Minecraft Freunde, Minecraft Suchtis und Minecraft Suchtis und hier bin ich jetzt mittendrin in einer Runde in mein Mafioso. Ich mache jetzt keine grosse Erklärung, ich bin jetzt einfach Mafioso geworden, ohne irgendeinen Pass zu benutzen oder so. Und ich habe einigermaßen gute Ausrüstung und darum habe ich gedacht, nehme ich doch einfach halt auf. Oh, hier ist der Tester. Hier will ich weg. Hier will ich weg. Und ja, killen wir hier mal so ein paar, würde ich sagen. Adios, amigos. Boah, da sind überall Löcher drin. Hä? Hä? Okay, gut. So. Der da hier ist leichter prädestiniert. So, der hängt im Eck rein. Und das ist toter Mann. So. Dann ein bisschen Peace, Frieden Zeichen zeigen. So. Boah, schießt mich doch nicht ab. Der Mongos. So. Oh cool, hier jetzt ein Bogen besser. Nice. Boah. Wo? Ah, von da. Boah. Oh, dead. Boah, ich bin so tot. Kollege. Boah, schnell Heiltrank trinken. Boah, Kollege. Boah, Alter. So. So, da haben wir gekillt. So machen wir das, Kollegas. Hier mache ich schnell ein bisschen Bogenskill auspackt. So. Jetzt gehen wir doch mal wieder direkt runter. Killen wir einfach mal den instant. So. So, gut. Den haben wir gekillt. Kein Problem gewesen. Die werfen wir mal einen Schadenstrank rein. Und mit dem Pfeilenbogen hinten nachher. Bam. So, schnell da rein. Los. Boah, los. Nein. Ja. Ich hänge noch in der nächsten Runde hinter. Hey, Minecraft Freunde und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge mein Mafioso. Ja, das vorhin war ein bisschen überstürzt gewesen, das da ist nicht besser. Und mal schauen, was wir jetzt werden. So, jetzt möchte ich noch gerne auch nochmal das Spielprinzip erklären. Und zwar ist es eigentlich wie Trouble in Mineville, nur ist es halt mit Zeugs mit anderen Namen. Zum Beispiel Mafioso ist Traitor, Miner ist Zeugs, Innocent und Kommissar ist Detektiv. Oder einfach umgekehrt. Ja, ich bin jetzt Mafioso. So, da killen wir jetzt einfach mal instant. Keine Chance. Ist so gut wie tot. Sehr schön. Gut. Das hätten wir erledigt. Schon der erste Kill und ja. Was ich eigentlich noch wollte sagen, ich weiß nicht genau, ob ich es schon habe gesagt, ich mache gerne so jede tausendste so unter die grüne Zahl, das seht ihr, das ist Karma. Wenn ich dort 1000 habe, möchte ich gerne eine Runde aufnehmen, wenn ich nicht 2000 habe, möchte ich wieder aufnehmen und so weiter, so Tausiger Folgen, what the hell, das sieht aus, die haben ziemlich scheiß gemacht. Ich mache es einfach mal allen nachher so ein bisschen, hinten nachher, schöckeln. So. Und immer ein bisschen Schwäche zwischendurch. Das ist eigentlich das Beste. Gut, das ist jetzt gerade ein bisschen zu viel. Einfach weiter säckeln. So. Mal schauen, läuft mir einer hinten nachher. So weit nicht. Das Haus finde ich ziemlich bündig. Ja, das hat sich schon jemand zu Nutzen gemacht. Ich habe irgendwas etwas Besseres noch nicht. In diesem Haus kann man sich ziemlich geil vercampen. Und dass man hier einfach rauf geht. So. Dann wartet man einfach hier. So, bis er kommt. Dann. So. So, das ist mein Kill, Kollegas. Niggers. Ja, sehr schön. Da hätten wir. Das ist eigentlich so mein Lieblingshaus in dieser Map hier. Oh. Ja, merci. Sehr nice. So. Gut, hier haben wir noch einen besseren Bogen. So. Gut, dann gehen wir wieder auf Minersjagd. Ja, schon gleich habe ich 800 und dann habe ich schon gleich 1000. Und ich weiß nicht, ob ich es noch in dieser Folge schaffe, aber ich schaffe es sicher in nächster Zeit. Vielleicht mache ich noch, dass ich es in die Folge da hinter dran schneide noch. So als Spezial, dass mit PvP endlich wieder weitergeht. Ja. Wo sind die Leute, Sarah? Wow, what the hell? Oh. Ja, Ball. Die Runde haben wir gewonnen, das war ein gutes Game gewesen. Und jawohl. So, ich würde sagen, ich hänge noch einen hinten dran, einfach so als extra. Und das wird dann 1000 Folgen sein. Hey ho, Minecraft, und willkommen zurück zur Minecraft mein Mafioso 1000 Karma Folge und zugleich zur ersten richtigen Minecraft PvP Folge. Ja, auf jeden Fall habe ich so gut die 1000 Karma. Ich muss einfach noch jemanden killen. Jetzt kann ich leider kein Mafioso Pass mehr einsetzen. Ich hoffe, ich werde auch so Mafia oder Kommissar wäre ganz nice. Auf jeden Fall so, dass ich möglichst irgendwie noch die 10 Karma bekomme. So, schauen wir mal. Oh Mann. So, los. Go, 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 go. Ich brauche irgendwie einen Trank oder so, irgendetwas. Ich brauche einfach etwas. Das ist ganz wichtig. Jetzt bin ich gespannt, was ich werde. Und ich bin Miner. Ja, das ist jetzt natürlich nicht so nice. Als Miner, das sind das schwieriger. Mal schauen. Das so sonst. Oh, hier wird auch schon flüssig irgendwie gekämpft. Ich gehe auf jeden Fall zuerst mal nicht testen. Boah. Das ist mir auch so ein bisschen speziell. Da ist ein bisschen prädestiniert. Ich vertraue dem kein bisschen. Boah, der Homo. Lass mich doch in Ruhe. Ich bin doch gar kein Mafioso, ausnahmsweise. Los. Was machen wir echt da? Wir müssen auf jeden Fall irgendwie die 10 Karma müssen wir jetzt irgendwie noch bekommen. Irgendwie. Der da. Ah! Das ist Homos. Ah. Und jawohl, das war es. Ein Schuss und tot. Und zugleich 1000 Karma, sogar noch ein bisschen mehr. Das nennt man mal noch 1000 Karma Folge, meine Leute. Ja, das finde ich jetzt so richtig deftig. Ja, da freut mich ein kleines Kind. Und auf jeden Fall die nächste, aber spätestens die nächste Folge wird es geben, sobald ich 2000 Karma habe. Und ja, ich freue mich jetzt so richtig, richtig, richtig deftig. Und ja, vielleicht schaffen wir irgendwie noch ein bisschen mehr Karma. Oder auch nicht. Dann würde ich in dem Fall sagen, das wär's gsi von dieser Folge. Das war eine richtig coole Folge gewesen. Und wir haben gewonnen, die Miner haben gewonnen noch zum Abschließen. Und ja, wenn euch die Folge sehr gefallen wie mir, dann lasst mir doch ein Daumen hoch da. Und wenn euch meine Videos im Allgemeinen gefallen, dann dürft ihr mich auch so gerne abonnieren. Also, das ist natürlich gar kein Problem. Und ja, dann sieht man sich spätestens in den nächsten Videos wieder. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Tschüss zusammen.